Geht's? Hey, er hat ja vorher gesagt, weißt du, dass man alles sieht dann, oder? Ja. Koordinaten, nein, komm, das wäre zu fies. Aber nein, wir haben eine riesen Schlucht zum Teil. Oder eine. Also eine riesen Schlucht. Sehe ich gerade. Wir haben das Dungeon. Und der Zombie, aber ich habe gerade gemeint, der Zombie läuft über die Lava. Aber krass, ist alles unterhöhlt, wenn du schaust. Alles. Ich kann Ihnen so viel sagen, ich bin ein bisschen höher noch als unsere Weizenfarm. Wir sind in einem Berg rein quasi, aber ich sehe durch alles durch. Weiter unten hat es einfach Lava wie nichts. Also, uff. Ich finde es schon krass jetzt. Und dann oben siehst du einfach nur den Dschungel. Also eine Fackel drauf ist, oder? Und weiter oben siehst du einfach so, ja, unser Haus. Ist schon cool. Siehst du mich? Warte mal. Sehen wir dich? Ich sehe den Benjamin. Caps Lock. Ich sehe, er läuft gerade zur Tür rein. Ah nein, er tut ein bisschen Weizen abfarmen. Hey, das ist wie Big Brother. Ich kann durch alles durchschauen, ist lustig. Er farmt jetzt gerade Weizen ab. Okay. Jetzt kommt er wieder. Ich finde das gerade tierisch lustig, ich weiß auch nicht, wieso. Und eben, wir haben ganz in der Nähe von uns einen Zombie-Spawner. Cool. Mal schauen, ob ich den finde, auch ohne das. Okay. Ich bin finito. Ja, es gibt Leute, die zu schauen. Aber jetzt wollen wir den finden. Der müsste irgendwo. Ja, mal schauen, ob wir den finden. Einfach runtergraben ist blöd. So. Super. Hopp. Danke. Der Spawner. Der müsste da vorne irgend so einen Eingang haben. Mal zu einer Höhle. Oder? Ist das? No. Aber eigentlich kann ich ja einen Baum abholzen, fällt mir ein. Ja, holzen wir schnell einen Baum ab. Ich habe ja nicht das Material, um gegen Zombies zu kämpfen im Moment. Wir brauchen aber noch ein TNT, um es zu verbessern. Okay. In der Truhe hat's, glaub, noch Gunpowder. Schreibt mir, glaub, nicht so, aber ist egal. Hat's da oben noch? Gunpowder von der Creeper, Christian. Warte. Ich mach schnell TP, ist gut. Also ich bin nicht da oben, ich bin jetzt gerade einen Baum am Abholzen. Ja, ist gut. Sonst fragt der Benjamin, ob er es dir auch schnell zeigt. Au. Nein. Habe ich erwähnt, dass ich einen Baum gerade am Abholzen bin? Ja. Wo bist du? Wo bist du? Ich bin jetzt unten. Mach schnell TP. Da kannst du gerade das Zeug aufsammeln. Ich habe, glaub, nichts aufgesammelt. Wo? Da, schau. Ah. So. Wie viel Setzling braucht's für einen Baum? Ah, für den grossen 4. Hau Okay. mal Stone Geon zeigen. So. Dann zeigt es dir auch schnell, ist gut. Mhm. Hab. Aber es ist wirklich cool, wir sind nicht gestört worden bis jetzt von anderen Leuten. Ausser von dem am Anfang, ich weiss nicht mehr, wie der geheissen hat. Irgendetwas mit T. Mhm. So. Also auf unserer coolen Schweizer Zeit, natürlich Zürich-Zeit, das ist klar, ist jetzt genau 22:59 Uhr. Hier sind die Nachrichten DRS1. Nein, es ist 11 Uhr Nacht. Ja, aber ich kann beruhigt sein, es ist Wochenende, also. Dann können wir noch ein bisschen gamen, aber wahrscheinlich wird jetzt dann gerade mein WLAN abstellen. Dann würde ich sagen, ich hol's noch den Baum fertig ab und dann gehe ich die Aufnahme abbrechen. Ist gut? Okay. Weil eben an unserem Wochenende stellt bei uns das WLAN, glaube ich, so gegen die 11 Uhr ab. Und ich wollte nicht, dass er mich einfach so rausgerührt wird. Das habe ich nicht gerne. Warte, Gut, ich schreibe ihm schon, ist gut. Ja, easy. Ja, dann verabschiede ich mich schon mal von der ersten Session, wo, tja, wahrscheinlich mehr als 5 und weniger als 10 Parts wird haben insgesamt. Und ja, ich werde eigentlich keinen Unterschied merken, wie das werden dann gleich kommen. Eben, in welchen Abständen wir die hochladen. Eben, vielleicht eher als Special oder sonst einfach mal, oder einfach jeden Tag, wissen wir noch nicht. Aber wir sehen es dann. Ja, easy können wir machen. Bist im Haus. Holz weg. Ich han wieder 40 Holz. Okay. Warte, ich komm bitte mal. Ach, komm auch schnell. Bist du dort? Ja, jetzt. Siehst du auch? Da durch, schau. Zombie. Oh mein Gott, yeah. Ja? Wow, ey, das ist geil. Okay. Gehen wir go. Da unten hat's richtig Keine. viel Lava. Gell? Mhm. Siehst du die Schlucht, die ich gesagt habe? Also eben, es könnte demnächst auch sein, dass ich einfach wieder rauskomme. Oder nicht mehr drinnen sein, weil einfach mein WLAN abstellt. Ich gehe schon von hoch. Ich habe auch das meiste Glas und... Hey, ich habe 64 und 40 Holzblöcke. Also wir haben mehr als genug Holz wieder. Okay, super. Und sonst, wenn ihr mal schauen, dort wo ich den Baum abgefarmt habe, dort werden nachher ziemlich viele Setzlinge liegen, habe ich das Gefühl. Also, wenn ihr Lust habt, oder? Aber ich rede mit euch zwei, mit dem Benjamin und dem Christian. Jo. Genau, der Server sagt, danke fürs Zuschauen und bis nachher. Ich stoppe da die Aufnahme. Wir sehen uns in der nächsten Aufnahmesession und bei meinen anderen Let's Plays. Einen schönen Winke, Winke. Warte, winken. Oh, sorry. Okay.